Der Ghetto ist gewesen, so im gehalten im Ghetto 3 Monate, von 1. August bis den 2. November. Und 2. November haben sie gebracht andere Soldaten und Anhänger von Ukraine, von Lite. Und so liquidiert im Ghetto im Meschach von ein Woche und alle weggeführt in Treblinka, wo sind alle umgekommen. Nur 2 von sie sind entlaufen. Der Ghetto ist gewähnt, mir umgeht der Ghetto bis den 2. November. Aber dem 1. November haben schon meine Eltern gehört, als etwas Arbeitung geht passieren. In Arbeitung ist, als wir wird uns nehmen und nirgends wegschicken. Und wo wir wird uns wegschicken, wird nicht sein, also gut wie zu sein auf dem Platz, wie wir wohnen jetzt. Sie haben gewusst, und wir nein. Wir Kinder haben sie gelegt, schlafen mit unser Kleider angetan. Und so haben wir uns aufgeweckt in der Mitten auf der Nacht. 2 Uhr. Es war eine finstere Nacht. Und mein Tate, was hat gearbeitet bei den Drohten, was hat gehabt die Marschieren, hat gehabt Scher, was hat gemacht Löcher in die Drohten von dem was ich bin herumgezäumt und mit mir hat durchgestupt und gesagt, leif, wenn ich will der Loch leifen. Ich habe ihn verloren und er hat mir verloren. Wir sind getroffen, bin eben gekommen im Wald da rein, wo sie laufen dick allein. Nachher habe ich getroffen mein Mime mit meinem Cousinke. Und ich habe gehabt ihre Hand und wir gelaufen zusammen. Und wir sind rein in den Wald. Und von dem Wald, meine Mama ist noch nicht gewesen mit uns und mein Tate hat nicht gewusst. Meine Mama ist durchgegangen, die Drohten, sie ist geblieben im Ghetto, weil ist dann gelaufen früher, hat gemacht einen Platz für ihr und sie hat gewartet auf ihre Eltern. So herum, als wir haben sie getroffen ein bisschen später, weil wir sind gegangen in der Richtung, wie meine Mama ist geboren geworden in ihr Dorf. Und dort fragen sich bei die Menschen in der Gegend, und wir da wussten, dass nicht nur die Mama lebt, nur die Bobbe Echet ist entlaufen. Dem Seiden ist gar nicht geworden, lebendiger weg. Und so sind wir gewesen in Wälder und bei Päuren bis dem Sommer 1944.